Hallo liebe Leute, schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Heute geht's weiter in die nächste Runde von Message Impossible. Heute habe ich für euch eine Kleinigkeit vorbereitet. Eine Quietscheente. Haha. Und zu dieser Quietscheente wird euch gleich Jasmin Donat-Hussmann etwas sagen. Das weiß sie selber zwar noch nicht, aber ich bin gespannt, was sie gleich draus machen wird. Also, viel Spaß. Ach du meine Güte. Wenn es wenigstens so eine gestaltete Badeente wäre. Ich glaube, das finde ich gerade schwieriger als dieses Atari-Spiel. Kennst du das, wenn dein Kopf so komplett leer ist? Jetzt habe ich eine Idee. In die Arche Noah, da mussten ja immer mehrere Tiere mit reingehen. Das heißt, immer von jedem Paar 2 Stück, also einmal männlich und einmal weiblich. Jetzt haben wir hier aber eine ganz einsame Ente und das ist ja irgendwie ein bisschen traurig. Deswegen hole ich jetzt eine zweite Ente. So, das ist die zweite Ente. Die sieht ein bisschen anders aus. Aber auch wir als Männer und Frauen sehen ja alle ein bisschen unterschiedlich aus. Und deswegen, auch wenn die Paare unterschiedlich aussehen, das ist ja auch im ganzen Tierreich so, gehören die zusammen. Die Ente ist ein bisschen besonderer, weil sie rosa ist, weil sie eine Einhornente ist. Aber was das Ganze eigentlich soll mit der Arche Noah, das hat ja einen ganz anderen Hintergrund, weil es geht ja darum, eine Spezies, eine Rasse zu retten. Und deswegen sind eben immer 2 davon raufgekommen. Die Rettung war aber überhaupt erst nötig, weil Gott ganz böse auf die Menschen und anscheinend dann auch auf die Tiere war. Und er hat aber einen Menschen und seine Familie von dieser Strafe ausgenommen, die er da geschickt hat. Und da hat Noah eben mit seiner Familie dann diese Arche gebaut und hat diese ganzen Tiere in Paaren auf sein Schiff geholt. Und als die große Sintflut dann kam und alles von der Erde ausgelöscht hat, da waren eben diese 2 Tierpaare und diese eine Familie über. Und am Ende geht es glücklicherweise gut aus und dann steht der Regenbogen da am Himmel. Und der Regenbogen ist für uns heute natürlich irgendwie schön anzusehen. Den gibt es leider viel zu selten zu sehen, weil entweder regnet es aus Eimern oder die Sonne scheint, so wie jetzt irgendwie, Gott sei Dank relativ lange schon. Aber dieser Regenbogen ist nach der Bibel eben ein Zeichen für uns, dass Gott einen Bund damals mit uns geschlossen hat. Nämlich, dass er nie wieder die Erde so bestrafen will für irgendwas, was wir tun können oder tun. Ja, also halt irgendwas Schlechtes, was wir machen. Und darum finde ich das nochmal aus ganz anderer Sicht schön, einen Regenbogen zu sehen, weil mich das daran erinnert, dass Gott es gut meint mit uns. Und auch jetzt in diesen Zeiten, wo das irgendwie für viele sicherlich ganz schwer zu glauben ist, glaube ich da immer noch dran, dass Gott das gut mit uns meint. Und deswegen dürfen wir darauf vertrauen, dass es auch irgendwann mal wieder Land in Sicht ist und die Tierpaare dann rausgehen können. Und wir auch. Dankeschön.